40 Punkte und damit auf Platz 4. Das ist der Jan vom Sledgehammer das erste Mal im Wortstocker gefangen und dann gleich auf den 4. Platz. Also Medaille für ihn. Der 3. Platz geht an Christian Todd, Hangar 39. 4 Punkte mehr gehabt, der Christian. Wieder und wir kommen zum 2. Platz. Der neue Team, die Generation. Hervorragend gefahren. Er ist Erster in der Klasse. Und er hat gestern das Ding hier gewonnen. Er hat Jan eingeladen zum Stockerrennen mit seinem Team. Das war ein Team vor dem Team. Der Erik auf Platz 1. Du fährst ja nicht, kannst ja nicht rauf. Das ist Schiss. Ja, das schafft aber, der Heiko.